Die Rueda ist aufgrund des kühleren Klimas eine der wichtigsten Weißweinregionen Spaniens. Javier Rodriguez hat das damals früh erkannt und verfügt daher über recht alte Rebanlagen. Dieser Verdecho stammt aus solch einer Rebanlage und wurde im Edelstahltank ausgebaut. Thomas Sommer, einer der besten Sommeliers Deutschlands, titelte der perfekte Sommerwein. Das kann ich bedenkenlos unterschreiben, aber dazu ergänzen, der Wein schmeckt nicht nur im Sommer, Herr Sommer.